Hi Leute, hier ist wieder mal Lord Alphaman. Heute spielen wir wieder The Blockheads. Ich habe ja letzte Folge bei Skylanders gesagt, dass ich Livestream über dieses Spiel machen möchte. Und ich will halt das jetzt nicht sofort machen, ich hab, weil ich halt noch nicht so viele Folgen darüber gemacht habe. Deswegen machen wir jetzt ein paar und dann gibt es umso schneller einen Livestream. Hört sich doch gut an. Und er muss schlafen in the bed. So, ich hoffe, ihr hört die Uhr nicht im Hintergrund. Und kann es bitte mal ein bisschen schneller gehen? So, auf jeden Fall. Dann fahren wir ein paar Orangen ab. Das hier ist unsere Nahrungsquelle. Und wir haben ja letzte Folge was gesucht. Und ich glaube heute, wie baut man sich denn Fackeln? Öl und Clay. So, wir wollen uns auf jeden Fall hier dieses Ding da hier machen. Ich schaue ganz kurz nochmal, was kostet denn nochmal ein neuer? 50 Diamanten, also Kristalle und was war das nächste? Und 5 Orangen, okay. Hier sind dann nochmal ein paar Sticks. Nehmen wir uns ganz kurz ein paar raus. Und Leute, jetzt kommt endlich dieser Tag, wo wir was ganz Bestimmtes craften können. Und zwar so ein Ding. Obwohl, nee, das haben wir doch schon. Achso, nee. Ich wollte ja, das hier machen. 10 Sticks, okay, wir brauchen noch immer ein paar. Ihr könnt derzeit meditieren, weil in der Nacht das ist nämlich gefährlich. Schneit's jetzt? Ja, es schneit ein bisschen. Also man sieht zwar jetzt nichts, aber es hat sich Schnee gebildet irgendwie. So, ich hoffe, die Skylanders-Folge hat euch schon gefallen. Vor allem die neue Figur. Jetzt sieht es ein bisschen dunkel hier aus. Wir brauchen Sticks. Aber zuerst will ich mir... Okay, wo kriegen wir Sticks? Wir brauchen eine Holzfarm. Ein Moment. Bauen wir mal ganz kurz den ab. Wo ist dann diese Höhle? Genau hier. Hier ist nämlich unsere Riesenhöhle. Und bist du? Ja, und hier ist hier auch noch mal was, oder? Hä? Also ne, doch passt schon. So. Haben wir genügend Sticks? Ich denke mal schon. Auf jeden Fall. Wo ist unsere kleine Höhle? Ich glaube hier. Gehen wir da hin. Wir müssen uns ein Chest aufmachen. Und was ist hier? Get Time Crystals. Obwohl, links. Soll ich einen Link da für dieses Spiel machen?
Ja, ich versuche mal so Spiele verlinken, also unten in die Beschreibung hinzupacken. Versuche ich auch gerade. Wir müssen auf jeden Fall uns eine neue Spitzhacke machen. Unsere ist nämlich schon veraltet, deswegen tue ich erstmal unsere schöne Flintspitzhacke hier rein. So. Und Leute, heute ist zum Glück dieser Tag gekommen, wo wir uns das Lagerfeuer machen können. Es ist so schön irgendwie. Und geht es auch ein bisschen schneller. Wir haben eins und dafür haben wir keine Sticks mehr. Tool. Ja, natürlich Tool. Ja, cool. Dann bauen wir das ganz kurz hier mal hin. Oh nee, doch nicht. Doch nicht, doch. Ich muss noch mal ganz kurz in die Truhe schauen, ob wir genügend Stein für eine Spitzhacke haben. Nein, wir müssen zuerst eins abbauen. Dann 1, 2, 3. Aber dafür brauchen wir wieder Sticks. Oh, Sticks nerven irgendwie. Diesen Baum fälle ich nämlich jetzt mal nicht, weil ich weiß nicht, welche Ernte der gibt. Dieser Baum weiß ich auch nicht. Ja, wir können ihn abbauen. Weil hier ist nämlich ein viel größerer Baum von. Ach so, das ist dieser Baum hier. Könnten wir auch dann bald einpflanzen und dann haben wir eine unendliche Quelle von diesem Baum. Das dauert erstmal ein bisschen. Los, geh, los, geh. Weil dann können wir nämlich diesen Baum einpflanzen und danach gibt er uns mehr von diesen Samen und die Bäume fälle ich dann. Hört sich doch für einen guten Plan an. Und die kann man allerdings auch essen. Keine Ahnung, was das für Dinge überhaupt sind. Leute, wisst ihr, was das hier für Dinge sind? Ich meine, sieht irgendwie aus wie ein Knochen. Und haben wir Sticks bekommen? Wir haben keine Sticks bekommen. Wir haben nur natürlich Holz gekriegt. Bauen wir diesen Baum und diesen hier auch gleich ab. Los, irgendwas müssen wir doch. Irgendwelche Sticks müssen wir doch bekommen. Ja, Sticks. Sticks fürs Leben. Und wir haben unsere Stickfarm. Wir nehmen uns ganz kurz von diesen Dingern auch noch mal was. Und hier haben wir diese goldene Truhe hier gesucht, aber ist anscheinend hier nicht. Orange jetzt auch noch mal dieses Ding. Mann, wann gibt es aber Kirschen? Diese Bäume sollten eigentlich Kirsche geben. Und Leute, das hier ist der Wolf. Und den will ich nämlich nicht so nahe kommen. Und ich mache erstmal so. So. Und dann nochmal den ganzen Weg zurück. Und zu unserer Truhe gehen. Jetzt können wir erstmal warten. Das sind Dodos. Keine goldenen Truhen. Weil in dieser goldenen Truhe, da sind einfach so viele coole Items drin. Das glaubt ihr fast nicht. Wir gehen hier auf Reisen. Und ja, und ich habe euch hier gesagt, weil Ferien sind, mache ich auch mehr Videos. Und das mache ich jetzt auch. Weil die Schule ist richtig anstrengend. Mein Zeugnis war zwar gut. Stimmt, ich glaube, ihr habt sogar euer Zeugnis auch schon bekommen. Also hoffentlich. Oder mögt ihr lieber euer Zeugnis nicht kriegen? Und Ruckler? Mega Ruckler. Leute. Later. Hallo? Hier war gerade so ein Mega Ruckler erstmal. Interessiert den Spiel jetzt mal gar nicht. So, dann können wir hier mal einlagern. Sticks haben wir dann auch. Die
So viele Sticks brauchen wir. So. Hier? Nein. Wo ist Werkzeug? Hier. Warum braucht eine Spitzhacke 5? Leute. Warum nur? Warum nur? Auf jeden Fall in diesem Wetter gehe ich nicht arbeiten. Das ist mir viel zu dunkel. Aber unsere Ernte ist bereit. Dann tue ich mal ein bisschen meditieren. Ich hoffe, hier... Moment, hier wird es jetzt schöner, heller. Ja, okay. So können wir doch arbeiten, Leute, oder? Oh, ich glaube, es geht gerade ein Baum kaputt. Was? Nein. Doch nicht den schönen Baum abbauen. Und auf jeden Fall, hier können wir essen. Diese Dinger, keine Ahnung warum. Eins behalte ich mir noch. Einpflanzen. So, dafür haben wir ja hier unsere 25 Orangen. Hier haben wir so eine kleine Mine. Da baue ich jetzt mal ein bisschen mehr Stein ab. Ich mache jetzt nicht mit unserer Flintspitzhacke das kaputt, weil sonst geht die kaputt und dann haben wir keine Spitzhacke mehr. Mache mir aber jetzt ein bisschen mehr. Will ich jetzt ein bisschen mehr Stone abbauen, weil ich habe nämlich keinen Bock, die ganze Zeit zu warten und zu warten und zu warten. Also 10 müssten wir doch rausbekommen, oder? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, wir tun 12 rausbekommen. Bisschen schneller kann er aber schon abbauen. Wow, was hat der für Muskeln? Der hebt sich mit einem Arm fest und baut dann mit den anderen Armen ab, obwohl er den Stein nicht mal berührt. Ich würde sagen, das da ist ein Zauberer. Unser Hunter. Okay. Und nicht der Hunter aus Angelo. Und danach gehen wir hier rein, oder? Nein, wir gehen hier rein. Ja, Upgrade. Leute, was habe ich gesagt? Wir kriegen 12 Steine raus. Ich bin der Mathe King. Dun, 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 dun. Upgrade. Haben wir schon wieder 5 Stone weniger. Und es kann wieder ein bisschen dauern. Und dabei schauen wir mal, ob die Kirsche schon Ernte gelegt haben. Bitte sag es, bitte sag es, bitte sag es. Nein, Kirschbaum hat... Ne, beide Kirschbäume. Mist. Ein Orangenbaum ist schon ab. Das ist blöd. Und Level 2 und ich mache mir... Hey, was ist das? Ein Arrow. Wo sind dann die Bows? Ich meine, das ist ein Bow und wo sind dann die Arrows? Also dann habe ich auf einmal unendlich, oder? Was für eine Logik. Bau schneller ab. Ich meine, bau schneller. Los! Toolbench Level 2. Stone Pickaxe. Los. Und nein, ich drücke jetzt nicht auf diese 3 Diamanten, weil ich will nicht jetzt keine die Crystals da verschwenden. Auch wenn es nur einer ist. Und wir können schon mal
so machen und so machen. Und dann sind wir, glaube ich, fertig. So. Und hier können wir dann endlich unser Lagerfeuer hinbauen, dass wir ein bisschen Licht haben. Leute, ist das nicht einfach zu fassen? Ist so wunderschön. So. Okay. Remove. Oh, hier könnten wir Fackeln machen. Und nein, das da darf ich niemals bauen, weil ich habe da nämlich einmal mein Haus in Brand gesteckt. Also ich habe dieses Spiel ja mal gespielt und habe ich fast mein Haus in Brand. Wo kann man die? Hier. Man kann hier fast nicht sehen. Wisst ihr was? Ich tue es nochmal removen und dann machen wir uns Fackeln mit Sticks. Ach Leute, bauen wir uns ganz kurz das hier dann hin. Schaut wie ein... Oh, wisst ihr was? Ich baue das mal im Livestream so um, dass hier dann so eine Treppe ist. Das wäre doch mal was. Wie geht's überhaupt unserem Bäumchen hier? Hier. Wir können dann gleich Orangen abfarmen. So, hier. Sticks. Gut. Hier. Danach. 3 Fackeln würden genügen. Weil ich will nämlich jetzt nicht alle Sticks aufbrauchen. Na. So, dann tun wir da ein paar Orangen da auch rein. Hier, da. So, dann haben wir ein bisschen Nahrung. Bauen das auch ab. Und nach tun wir meditieren, bis es hell wird. Wann wird's hell? Es regnet erstmal ein bisschen. Und jetzt, stopp. Jetzt gehen wir ganz schnell zu unserer Mine. Hier sehen wir einen sogenannten Hunter. Hunter heißt eigentlich Jäger, aber keine Ahnung. Ein Kristall. Das hat sich doch gelohnt, oder Leute? Aber sonst Außergewöhnliches sehe ich eigentlich nichts. Was ist denn das hier? Ein Limestone. Okay. Probieren wir mal ein bisschen die Spitzhacke aus. Baue ich mal noch mal ein bisschen Limestone ab. Und dann bauen wir noch mal ein bisschen das hier ab. Ah, hier Coal ist es also. Cool.
Weil jetzt haben wir, also wir haben nämlich jetzt eine ganz schön schnelle Spitzhacke. Und wie viel Platz habe ich denn noch? Wenig Platz. Ich kann die Fackeln auf jeden Fall nicht mehr mitnehmen. Schade, schade, schade. Gehe ich hier ganz kurz hin. Wir brauchen ein Wood. Aber dafür haben wir wieder so ein Amethyst. Und ich mache allerdings jetzt folgenden Schluss, weil schon 20 Minuten geht. Jetzt läuft doch. Jetzt lauf doch. Warum sind das so zwei Dinge? Also wir auf jeden Fall mal den Stein da rein. Wir haben keinen Platz mehr. Das ist toll. So, ein und damit bauen wir uns dann eine Chest. Bauen wir hier ein bisschen weiter. Obwohl. Ich baue die Chest mal hier hin. Und jetzt haben wir eigentlich eine ganz schön gute Beute gemacht. Hier, wenn ich mich nicht ganz entsinne. Und das hier dann dahin. So. Dann würde ich sagen, ciao, Leute.